Voilà donc Matthieu chapitre 25, 24 à 27. Donc, tu as un souka de malamoko. Tanga, s'il vous plaît. Amen. Matthieu 25, versets 24 à 27. Celui qui n'avait reçu qu'un talent s'approcha ensuite et il dit, Seigneur, je savais que tu es un homme dur qui moissonne où tu n'as pas sémé et qui amasse où tu n'as pas vanné. J'ai eu peur et je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, prends ce qui est à toi. Son maître lui répondit, serviteur méchant et paresseux. Tu savais que je moissonne où je n'avais pas sémé et que j'amasse où je n'ai pas vanné. Et il te fallait donc remettre ton argent au banquier et à mon retour, j'aurais retiré ce qui est à moi avec intérêt. Amen. Amen. Tu as 24. Wir lesen 24. Non, tu as 24. 24. Non, 26. Und 26. Celui qui n'avait reçu qu'un sac d'argent, voilà, s'approcha ensuite et dit, Seigneur, je savais que tu es un homme comment? Dur. Amen. Abi naebe kozali mutu moko dire. Tu vois tout. Il y a une balabi, tu moissonnes où tu n'as pas sémé et tu récoltes où tu n'as pas planté. Il y a une balabi au bukaka au bisika okuni na yote pe au bukaka bisika okuna kite. Amen. Apesi maître na ye étiquette bosabi ke na yebi ke ozali dur. Als erstes sagte er zu seinem Herrn, ich weiß, dass du ein harter Mann bist. Amen. Amen. Okunaka. Du erntest. Bisika. Voilà. Tu moissonnes où tu n'as pas semé. Du erntest, wo du nicht gesät hast. Et tu récoltes où tu n'as pas planté. Und sammelst, wo du nicht ausgestreut hast. 26. 26. Son maître lui répondit. Aber sein Herr antwortet. Il y a réponse à maître. Das ist jetzt die Antwort. Seigneur, pardon. Le maître lui répondit, serviteur mauvais et paresseux. Du böser und fauler Knecht. Tu savais que. Wusstest du? À répéter le serviteur. Und jetzt erinnert er hier, was der Diener gesagt hat. Serviteur avec le balai, avec aux années dures. Du bist hart. Okuna kabisiko obuka kabisiko Und du kunite. erntest, wo du nicht siehst. Mais maître a répété. Und der Herr wiederholt. Alors tu savais Wusstest du? que je moissonne où je n'ai pas semé Wo ich nicht gesät. et que je récolte où je n'ai pas planté. Wo ich nicht ausgestreut La habe. verset dans la Bible, il te fallait donc remettre mon argent au banquier. Mein Geld in Wechsel bringen soll. Mais vous savez que t'attends à l'objet biloko mi balé. Dieser Mann hat zwei Dinge gesagt. Alors que ozali dur. Er sagt, du bist ein harter Mann. Adjectif qualificatif. Das ist die Qualität, die er ihm vorstellt. Ozali dur. Du bist hart. Pe ozalaka boye ozalaka. Und du bist so und so. Mais ton monde irait mettre Und der Herr, la réponse na in ye seiner Antwort, à reconnaître moko. erkennt eins an. Alléluia. Amen. Bon, ça va très concentré à s'il vous plaît. Seid hier bitte sehr Parce que konzentriert. tous ces jours, sinon ce jour. Alles hängt hier ab. Ton monde mettre là à répondre hier. Der Herr antwortet ihm. Aux serviteurs mauvais, paresseux. Du bist ein böser und fauler Knecht. Au yébike. Wusstest du? Mettre à répéter notre serviteur à l'obaki. Und der Herr wiederholt. Mais, moko à l'obité. Aber eins hat er nicht gesagt. Que osa dur. Dass er hart ist. Serviteur l'obaki azali dur. Der Diener sagte, du bist ein harter Mann. Mais azali boy. Und du bist so und Mais, ton monde mettre à reconnaître moko. er kennt nur eins an. Mais qualification mususu que osa dire mettre à Aber diese reconnaître moko. Qualifikation von hart, das hat er nicht anerkannt. Alléluia. Amen. Qui a dit à ses serviteurs que le maître était dur? Wer hat aber zu diesem Diener gesagt, dass er hart ist? Non, on va dire que maître est dur. Wer sagt, dass das ein harter Mann ist? Parce que maître a reconnaître moko. Weil dieser Meister hat eins anerkannt. Oh, le serviteur a l'obaki.
Das, was der Diener gesagt hat, andimi yango erkennt an. ya solo Ja. oyebi ke nazalaka boye Wusstest du, dass ich mais ernte? otiaki mbongo nanga na banki te mpona Warum nini hast du denn mein Geld nicht zur Bank gebracht? mais moko areconnaître yango te Aber eins hat er nicht anerkannt. moko alobi yango te Eins hat er nicht anerkannt. ke nazalaka diro olobaki alobi yango te Dass ich hart bin, hat er nicht gesagt. donc là nous Wir comprendrons stehen hier. que na kati ya maloba ya connaissance ya serviteur aussi maître na ye Diesen Worte der Erkenntnis über den Herrn. il y avait une partie de la vérité Gab es einen Teil der Wahrheit? et il y avait aussi une partie à illusion. Da gab es auch einen Teil, das war eine Illusion. Oui, mais illusion. Wisst ihr, was eine Illusion ist? Illusion, c'est dit. Das ist Une perception fausse. eine falsche Wahrnehmung über jemanden. C'est-à-dire que, moi, je suis Zum Beispiel, ich sehe Makaro an Nazali, na ndenge ngai nakanisaka mpona ye. und dann habe ich meine Art, wie ich über sie denke. Nzoki eza nango bongo te. Aber das ist gar nicht so. Yo babengi illusion. Das sind nur Illusionen. Ngai mama kanga azalaka boye. Makaro ist so. Mama kanga azalaka boye. Makaro ist so. Eza mpe na moko ezali ya solo. Eins ist vielleicht wahr, Mais misusu wana aber das andere, eza nango bongo das te. stimmt nicht. Babengi yango Das illusion. ist eine Illusion. Alléluia. Amen. ezali une perception fausse ya mutu. Das ist eine falsche Wahrnehmung über jemanden. Amen. Amen. ezali mpe lisusu une interprétation erronée ya mutu. Das ist eine Übersetzung oder jemanden als Ironie darzustellen. Donc ozo kointerprete vie ya mutu na ndenge ya ndenge eza Du te. interpretierst das Leben eines Menschen nicht so, wie das ist. babengi yango illusion. Das nennt man auch C'est ce Illusion. que nous avons retrouvé sur ces serviteurs. Und das sehen wir bei diesem Diener. abi nayebe ke ozali Ich dur. wusste, du bist ein harter yo Mann. ozalaka Du dur. bist hart. Amen. Amen. Mpe Und yo okunaka du erntest, obukaka bisika okuni wo du te. nicht gesät hast. oplantaka bisika Und du sammelst, So wo wie du ja nicht Jutta. gestreut hast. et tomoni maître Und der Herr, abi oza mauvais du serviteur bist ein böser Knecht. abandi oyebaki Du wusstest, ke nazalaka boye dass ich so bin. mais tomoni qualification mosusu maître alobi yango te Aber diese Qualifikation überhaupt hat alobi er yango nicht te erwähnt. areconnaître moko Er erkennt das andere. mais moko Aber das areconnaître andere, yango dass er hart ist. donc là on a compris Ja, verstanden? que toza liboso ya serviteur moko Es steht vor einem oyo Knecht, azalaki na baillusion er hatte Illusionen sur son maître. über seinen Herrn. amen Amen. connaissance moko eza na baillusion Diese Erkenntnis war eine Illusion. donc eza na biloko oyo ya solo Es gibt Dinge, die stimmen, mpe eza na biloko eza nango bongo to ye moko akanisaka aber es gibt Dinge, die hat er selber gedacht. okanisela motu ndeko azalaka Zum dur Beispiel, du denkst über jemanden, der Nzoki ist ezaka hart, bongo aber das bongo. stimmt gar nicht. babenga yango baillusion. Das nennt man Illusion. Amen. Amen. C'est pourquoi mes frères et Und seigneurs, darum, liebe Geschwister, nous allons partager na yo ich möchte mit dir teilen sur les illusions über die dans Illusionen la foi des chrétienne. christlichen Glauben. Amen. Amen. Donc ma perception moko fausse sur Falsche Nzambe. Wahrnehmungen über Gott. Alléluia. Amen. Perception moko fausse Falsche Wahrnehmung sur Nzambe. über Gott. Bana Nzambe mingi Viele Kinder Gottes, baza na ba perception moko fausse sie haben sur eine Nzambe. falsche Wahrnehmung über Gott. C'est vrai, ozapena o eza ya solo. Ja, es gibt auch Dinge, die stimmen. Oye, muso oza na ngoli eza ya solo pona Nzambe. Natürlich, die stimmen zwar, Mais misusu poza na ngo aber das andere, pona Nzambe für Gott, eza fausse. das ist falsch. Alléluia. Amen. Eza ya solo te. Das ist nicht wahr. Mais yo teme va eza pe kati na yo. Aber das ist auch in dir. Yo kasa loba ezaka bongo. Und du denkst, das ist so. Nzoki eza bongo Das te. ist aber nicht so. Babengo ba Man illusion. nennt das Illusionen. Alléluia. Amen. C'est ce que nous avons retrouvé sur ces Und serviteurs. das sehen wir in diesem Diener. Azali na connaissance moko, une partie ya vérité sur son maître. Seine Erkenntnis war ein Teil richtig über den Herrn, Et asangisi yango na ba illusion. aber hat das zusammengetan mit seiner Illusion. Na ba misusu ezali yango bongo te pour la maître na ye. Und mit manchen, die sind nicht so, die stimmen nicht. Na yebaki ke yo ozalaka Ich dur. wusste, du bist hart, Yo ozalaka boye. du bist so. Tomoni maître à reconnaître. Weil der Mann hat das Pour anerkannt. tous la raison. Ja, du hast den Recht. oyebaki nazalaka boye. Du weißt, wer ich bin. Mais pas lotiki mbongo na banki te. Aber warum hast du das Geld nicht zur Bank Mais gebracht? tomoni maître à Aber der reconnaître mon Herr côté. erkennt diesen einen Punkt nicht, Que azalaka dit. dass er hart Le ist. maître n'a pas Das hat reconnaissance. er nicht anerkannt. Alléluia. Amen. Quand on parle de parabole dans la Bible, Wenn wir in der Bibel über Gleichnisse reden, parabole, ein Gleichnis c'est un message moko codé. ist eine versteckte Botschaft. Alléluia. Amen. Parabole c'est un message Ein codé. Gleichnis ist eine versteckte Il faut Botschaft. kufungula Du yango. musst das erörtern. Vision.
Die Illusion ou les illusions oder die Illusionen dans la foi chrétienne. im christlichen Glauben. Bana nzambe mingi. Viele Kinder Gottes Bazana ba illusion mingi par rapport à haben nzambe. viele Illusionen über Gott. Alléluia. Amen. Nzambe azate oyo biso tokanisa mpo na ye. Aber Gott ist nicht das, was wir über ihn denken. Nzambe azali oyo ye azoloba ye azali. Aber Gott ist das, was er sagt, was er ist. Est-ce que vous comprenez? Versteht das jemand? Nzambe azali oyo ye alobi Das ist azali. das, was er über sich sagt. Donc biso nde faut s'adapter na oyo ye alobi azali. Und wir müssen uns an das binden und halten, was er über sich sagt. Kosala nzambe ba image oyo kazo kanzete na mutu na yo. Du sollst Gott nicht so vorstellen, wie du das dir in deinen Gedanken vorstellst. Alléluia. Mais faut s'en na ngambu na nzela oyo ye moko nzambe alobi na biso ye azali. Aber du musst auf der Seite sein, wo Gott selber sagt, was er ist. Dieu a ses voies. Gott hat seine Wege. Ba voix na ye. Seine Wege. Donc yo il faut s'adapter na ba voix ya nzambe. Du musst auf die Wege Gottes kommen. Nzambe akokota na ba voix na yo te. Gott wird nicht auf deine Wege Te kommen. yo ne faut s'adapter na ba voix ya in nzambe. seine Wege rein. Alléluia. Amen. Beaucoup d'enfants de Dieu Viele Kinder Gottes, basala nzambe na ba illusion. die dienen Gott mit Illusionen. Dieu a ses voies. Aber Gott hat seine Wege. Lisons. Wir lesen Tobandi. Romains chapitre 11, Römer Kapitel 11. verset 33. Römer 11, Vers 33. Oya kozwa tangi. Romains 11, 33. Amen. Romains 11, verset 33. Amen. Aux profondeurs de la richesse, Ok. de la sagesse et de la science de Dieu, que ses jugements sont insondables et ses voies incompréhensibles. Amen. Amen. Babi, ici on nous parle, on nous parle des voies de Dieu. Ich nehme nur den letzten Teil, es geht um die Wege Gottes. La voie nzambe ezali insondable. Seine Wege sind unergründlich. Donc Dieu a ses voies. Gott hat seine Wege. Nzambe aza na banzela na ye. Gott hat seine Wege. Donc yo il faut s'adapter nde na banzela ya Du nzambe. musst auf Gottes Wege reinkommen. Ndenge nzambe a se présenter. So wie Gott sich vorstellt. Alléluia. Amen. Et ça encore on a se présenter, mon nom c'est Philippe Poba. Das ist wie wenn ich mich hier vorstelle, mein Name ist Philipp On a Boba. moulai nango Philippe Poba Tambaniati. Aber ganz ist das Philipp Boba Tampaniaz. Amen. Amen. Nani bisu nani se présenter pour nga kombo na ngo. Ich stelle mich bei dir vor, so ist mein Name. Yo siko ye. Und du kommst Ozobe na ngai Jean. und du nennst mich Johannes. Oh, de nga je kombo na ngai Aber Philippe. ich habe dir gesagt, mein Name ist Philipp. Mais yo moko omisali ba penser na yo ozobe na Du kombo machst moko na deine Philippe eigenen bate. Gedanken und nennst mich so, wie ich das gar nicht kenne. Et c'est comme ça avec beaucoup d'enfants de So Dieu. ist das mit vielen Kindern Gottes. Parce que la illusion, Sie c'est haben Nzambe. Illusionen über Gott. Nzambe se présenter ndenge yazali. Gott stellt sich vor, wie er ist. La Bible dit que azana ba voix na ye. Die Bibel sagt, er hat seine Wege. Donc à présenter biso ba voix na ye. Er stellt uns seine Wege vor. Donc biso faut s'adapter na ba voix ya Wir Nzambe. müssen uns an seine Wege binden. Mais biso to lingi tolinga to so Nzambe na ndenge yo biso to linga to Aber asalela. wir stellen uns Gott vor, wie wir das wollen. Alléluia. Amen. Ba illusion. Das sind Illusionen. Nous lisons encore s'il vous plaît. Wir lesen noch einmal. Prenons Ésaïe Jesaja, 55 Jesaja 55, verset 8. Vers 8. Donc malembe malembe. Wir machen langsam vorher. Ésaïe 55 verset 8. Jesaja 55, Vers 8. La Bible dit. En effet, vos pensées ne sont pas mes pensées. Et mes voix ne sont pas vos voix. Amen. Amen. Déclare l'Éternel. Makanisi na bino, et ça makanisi na ngate. Meine Gedanken sind nicht eure Gedanken. Pe banzela oya bino, eza banzela na ngai te. Eure Wege sind nicht meine Wege, spricht der Herr. Est-ce que on va interpréter sur ma carte Ist hier noch version? irgendwas zu erklären? C'est clair. Ist deutlich. Banzela nzambe za banzela na biso te. Gottes Wege sind nicht unsere Wege. C'est que quand tu discernes Dieu avec des illusions, Und wenn du Gott dienst mit Illusionen,
osala nzambe na ba illusion. C'est-à-dire que ba fausse perception. Donc yomoko ozokanisaka c'est nzambe. Oh yomoko o tshana mutu na yo pona nzambe. Et ça ba illusion. Nzambe azana oya ye banzela na ye acha. Alléluia. Yo, il faut s'adapter au nabanzela wana. Nzamba sana makambo ndenge sa présenter yango. Gott hat schon seine Pläne, wie er alles vorgestellt hat. Yo so lingo défendre nzamba. Wenn du Gott verteidigen möchtest, il faut défendre ye selon ndenge a présenter biso makambo na dann ye. musst du ihm vorstellen, wie er das zeigt. Yo ko na ba illusion te. Du kannst nicht mit Illusionen. Que na mo lokolo eza boye. Ich denke, das ist so. Na mo eza boye. Ich denke, das ist so. Tel mes frères dans le Seigneur. Beaucoup d'enfants de Dieu, à cause de la illusion par rapport à Nzambe, bah, c'est retrouvé les bandes destinées. Sind sie außerhalb von deren Schicksal und deren Wege. Dieser Mann, Baninga, die anderen, bah multiplier l'eau na bango. Die haben ihre Talente multipliziert. So la ni parabole. Und wenn du dieses Gleichnis liest, bah koti na destiné na bango. die sind in ihrem Schicksal reingekommen. Avec bango bon serviteur. Man nennt die gute Diener. Beaucoup de la gloire à mettre. Geht in eure Helligkeit. Bon serviteur. Gute Diener. Mais yé. Aber er. Babi na yé mauvais Man serviteur. sagt zu ihm schlechte Diener. Ba botoli azakina. Man hat er es weggenommen. À cause de la illusion. Aufgrund von Illusionen. À côté na destiné na yete. Er ist nicht in seinem Schicksal rein. Pour comprendre maître, n'est yé alingi à comprendre Er versteht maître. den Meister, so wie er das verstehen möchte. Je savais Ich wusste, que tu es dur. du bist ein harter Mann. Maître Boukoni, maître Abagingazarati. Aber wann hat er gesagt, dass er hart ist? Amona Kiamouat. Hat er das gesehen? Pani Baninga Moussou, Amonite que maître Zagatu. Warum sehen die anderen nicht, dass er hart ist? Min Bale Mobimba. Zwei. Bamonite que maître Sehen Zagatu. nicht, dass er hart ist. Yé kam tamoni que maître Zagatu. Nur er sieht das. Perlobi que Yamonas na bangaki. Und deswegen sagt er, deswegen habe ich mich gefürchtet. Po namona yo Zagatu, Yamona bangaki na ngai. Weil du ein harter Mann bist, deswegen habe ich mich gefürchtet. Na kundi. Mbongo pesina na mabele. Deswegen habe ich das in die Erde begraben. Qui lui a dit que maître Zalaka dur? Aber wer hat gesagt, dass der Herr Ja. hart ist? Tout le monde quand maître a répété maloba. Und als sein Herr das wiederholt, À reconnaître moko. er erkennt zwar einen Maître a reconnaître moko. er erkennt Abi einen oyebe ki na salaka boye ich weiß, boye. so wie ich bin. Mais à reconnaître te que azalaka dur. Aber das so streng ist, das hat er nicht Donc tu gemacht. comprendre que tata oyo Wir verstehen, dass dieser Mann azalaki na ba illusion hatte Illusionen par rapport à maître na ye. über seinen Herrn. Alléluia. Amen. Est-ce que muto azo comprendre nga? Versteht das jemand? Alléluia. Amen. Vos pensées Eure Gedanken ne sont pas les pensées de Dieu. sind nicht die Gedanken Gottes. Vos voix Eure Wege ne sont pas les voix de Dieu. sind nicht die Wege Nzambe Gottes. aza na ba voix na ye Gott hat seine Wege. et si atrasa. Hat er schon fest. Donc biso nde il faut tous s'adapter to vanda na ba voix wana. Wir müssen in diese Wege rein. Yo quoi vous compliquer ba voix na que c'est établi ça déjà. Das nicht alles kompliziert machen. Gott hat schon die Wege bestimmt. Nga lingeza la boy. Ich möchte, dass das so läuft. Na linge tambula Ich boy. möchte, dass das so läuft. Te yo vanda nde na banzela ko c'est salama. Bleibe du auf die Wege, die schon vorbestimmt sind. Alléluia. Amen. Aïbsi Moïse Gott sagte zu Moses. na Exode chapitre 2. 25 Moses 25. na verset je crois 9 to 8. Versen 8 oder 9. Aïbsi Moïse. Er sagte Moses. Abi Moïse. Moses. Exode 25 9. 2. Moses 25. Abi Moïse. Moses. Otonga tabernacle. Du wirst die Stiftshütte bauen. Otonga tabernacle. Die Stiftshütte wirst du bauen. Selon les modèles Laut dem que Modell, je t'ai was ich montré. dir zeigen werde. Tu vas comprendre? Amen. Otonga tabernacle. Du wirst die Stiftshütte bauen. Selon ba idée na yo te. Nicht nach deiner Idee. Selon ba illusion na yo te ndenge yo kanisa olingi te. Nein. ezalika mandaku na yo Es te. geht nicht um dein Haus. Oyo zwi vie koto na kotia vitrine. Hier stelle ich die Vitrine. Koto na kotia miroir na ningana mingi awa. Hier mache ich den Spiegel. Te makambo nzambe eza ndaku na yo Aber te. bei Gottes Arbeit ist das nicht wie deine Wohnung. Koto na kotia fleur awa. Hier stelle ich die Pflanzen. Na lingana fleur oyo eza awa. Diese Pflanzen Te hier. wana eza ndaku na yo. Das ist dein Nzambe Haus. aza ndaku na yo Aber te. Gott ist nicht dein Haus. Alléluia. Amen. Dieu n'est pas ta maison. Gott ist nicht dein Haus. Oyo kotiakelata awa na lingi ezala boye Ich möchte, te. dass es hier so ist. okosana ndenge ye alingeli Du wirst ezalela. es so tun, wie er es möchte. ayebisi moïse Sag zu Moses, okotonga du tabernacle wirst die Stiftshütte bauen. selon tes pensées, Nicht nach deinen selon tes Gefühlen. sentiments. Nicht nach deinen Non, Gefühlen. Nein. okotonga Du tabernacle wirst die Stiftshütte bauen. selon les modèles Nach dem que Modell, je te das montrerai. ich dir zeigen werde. Amen. Alléluia. Alléluia.
Ngai nzambe na opé son modèle. Ich, Gott, zeige dir das Modell. Modèle yango. Das ist das Modell. Point barre. Das war's. Modèle ya tabernacle yango. Das ist das Modell. Yo soba matériel. Du nimmst die Materialien Otonga yango. und du sollst es bauen. Ngai nzambe na pesi plan. Ich, Gott gibt dir den Plan. Plan de otonga yango yango. Wie ist der Plan, wie du das bauen sollst? Selon le modèle où ngai nzambe na Genau dem pesi. Modell, was ich dir gebe. Mais Dieu n'aime pas les illusions. Gott mag keine Illusionen. Ma fausse perception. Falsche Wahrnehmung. Nengo yo lingo mungi la makam. Wie du ihn wahrnimmst. Non, Dieu n'est pas ta maison. Gott ist nicht dein Haus. Nengo osala ndemo lingi na ndako na te. Das ist Gott. Dieu est Dieu. Gott ist Gott. Alléluia. Dieu est Dieu. Gott ist Gott. Il a ses voies. Er hat seine Wege. Asala banzane s'est établi Er ça. hat seine Wege, die er schon Ils bestimmt sont des. hat. Wir. Il faut to s'adapter na manzela na ye. Seine Wege rein. Na lolendo yazo monde na makambo sa vida. Ja, aber möchte, wie es sein soll. Alléluia. Amen. Beaucoup des enfants de Dieu Viele Kinder Gottes sont dans les illusions. sind in Illusionen. Alléluia. Mingi bazana ba illusion. Viele sind in On va encore lire un verset. Juge chapitre 16, Richter Kapitel 16. verset 20 à 21. Richter 16, Vers 20 und 21. Amen. Ah, Dieu merveilleux. Gott ist wunderbar. En tout cas, papa, en tout cas, faut l'imbisangai. Papa, vergib mir. Il faut l'imbisangai. Vergib mir. Ah, mais papa, on n'est pas ni il nous va le passer dans la katiawa. Was kann man denn noch sagen? Mais mais que yo mon maman le passer dans la Ist da katiawa. noch irgendwas? Non, non, mais c'est Sylvia ou l'on vous a Ah, da insulté. ist nichts mehr. Alléluia. Amen. Ba illusion. Das sind Illusionen. Mon ba illusion. Yango wana. Amen. Juge chapitre 16. Richter 16. Verset 16, verset 20 à 21. Richter 16, Vers 20 und 21. Alléluia. Pour yo lingo sur l'ensemble, ndenge yo so kanisa. Wenn du möchtest Gott so betrachten, Pour otei-moi quelques versets. du predigst ein paar Verse, Yo kasi lokola ke nyonso esuki wana. das ist alles. Alléluia. Ba illusion. Das sind Illusionen. Amen. Amen. Luc 16, Richter 16, verset, on est dans 20 à 21. 20 und 29. Na teng na kombo na Yesu. Juge. Pardon, juge, s'il vous plaît. Juge, chapitre 16, verset 20 à 21. Elle est dit alors, les Philistins sont sur toi, Samson. Samson, il se réveilla et dit, ah, la ligne toute ma version ensemble, s'il vous plaît. Ich möchte, dass wir gemeinsam diesen Vers lesen. Toute ma version ensemble avec Lass uns tout. das gemeinsam lesen, das ist sehr schön. Nabani, verset 20, ok. 20. Vous supposez moi? Ça, tout à l'heure. 1, 2, 3. Elle dit alors, les Philistins sont sur toi, Samson. Il se réveilla et dit, je m'en tirerai comme les autres fois. Je me dégagerai. Il ne savait pas que l'Éternel s'était retiré de lui. Alléluia. Tout soit kawana. Tout soit kawana. Wir können das mit Vers 20 beenden. Amen. Amen. Dans la Bible sur la Samson, Denke die Geschichte von Samson. nous t'avons cassé. Er war ein starker Nous Mann. t'avons gagné un zaté. Mais l'homme est bomi Samson. Aber was die getötet Bei hat, Illusion. seine Illusionen. Alléluia. Il y a quasi une zamba fonctionnant. On est hier à Er Kanisela. dachte, Gott funktioniert so, wie er das denkt. Alléluia. Il y a pour la hier. Für ihn, Nzamba sala on est hier à Kanisela. Gott tut es so, wie er denkt. Non mes frères. Nein, Nzamba sala on est hier à Kanisela. Gott tut es nicht so, wie wir Nzamba denken. sala on est hier à Kanisela. On est hier à Salaka. Wird so, wie er das möchte. Donc bisonde. Wir Faut tous s'adapter à la voix ya Nzamba. auf seine Wege kommen. Nzamba kotika nzela na ye te pa yana oya yo. Gott wird nicht seine Wege verlassen, Yo nde. um auf deinen Weg Il zu faut kommen. kende na nzela balabala Nzamba. Du musst auf den Weg Gottes kommen. Alléluia. Amen. Samson, Samson désillusion. hat Illusionen. Mutu makasi. Er war ein starker Ayebi Mann. ke Nzamba azalaka na nga. Er weiß, Gott ist mit mir. Bana botama. Seit ich geboren bin, Nzamba azalaka na Gott ist nga. mit mir. Baganyaka nga Dann te. gewinnt mich nicht. Mais baillusion te bomi ye. Seine Illusionen. Amen. Amen. Nzamba abaki na ye. Gott sagte zu ihm, Secret na yo eza na suki. dein Geheimnis befindet sich in deinen Haaren. Bakata yango te. Niemand darf deine Haare abschneiden. Ye akezwa mwana mwasi mwa ndumba. Und er nahm eine prostituierte Frau, Ale alingi ye. hat sich verliebt, Alingi mwasi oyo ya prostituée. hat sich in diese Frau verliebt, Ale azwi ateki sekele. hat das Geheimnis erzählt. Ateki sekele. Und er hat ihr das Geheimnis Na erzählt. début il résistait quand même. Hein? Am Anfang hat er noch resistiert. Azo resté nano. Azo pesa ba fausse piste. Er hat erstmal nicht alles erzählt. Makasi na ngeze esika boye. Meine Kraft ist erstmal hier, meine Eke Kraft ist lele da. bakanga ye. Wenn man ihn festlegt, Lele ba Philistin baboya.
Wenn die Philister abeti beti bango nyonso. hatte sie alle geschlagen. Moi c'est là la oya alléluia. Dann weint sie. Oh mon kosa ki ngai. Er hat mich belogen. Boye. Alléluia. Amen. Bon, cette fois-ci, na peshi ya mibale. Ich gebe dir den zweiten. Akosa ki lisusu. Wieder gelogen. Après finalement. Am Ende. Bah, ça ramène me faire dans le Seigneur. Man sagt euch, Il ne faut pas jouer avec la puissance d'une femme. man darf nicht mit der Macht einer Frau spielen. Alléluia. Amen. Il ne faut pas jouer. Darf man nicht. Il ne faut pas jouer. Darf man nicht. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Bah, maman, Frauen, il faut voir la puissance de ihr müsst wissen, welche Macht ihr habt. Alléluia. Amen. Au moins, le président, Das ist ein Präsident, dictateur. ein Diktator. Bah, tout ce qui est les généraux. Alle haben Angst vor ihm. Mais pour ça, moi, c'est un Aber vor der Frau kann er nichts sagen. Agano Vor der anete. Frau kann er nichts sagen. Qui y a que la banque, ça veut dire qu'il y a libanda. Das ist draußen. Ah, bah, maman. So, boye binguya, bah, maman, bazara. Wenn ihr wisst, welche Macht ihr habt. Ah, maman, so binguya, zara. Wenn ihr wüsstet. Keba. Yo, de vous maman. Babi, l'air passali moi si, malami saki mubali bongi. Und man sagt, als man die Frau erstattet hat, musste der Mann schlafen. Oh, on s'en va saki moi si. Was Gott der Frau gesagt hat. Est-ce que tu y es tu vois que bibi sur le moi si, moi si la banane le logo. Yeah, point pas. Das war's. A uti ngopi. Woher kommt? Ba solo nini ngana yebite bo solo na nini. Was haben die besprochen? Wir wissen To yebite. wissen wir nicht. Amen. Amen. Maman, yeba force aux âmes. Du musst wissen, welche Kraft du hast. Yeba mbuya. Du musst wissen. Yango verset le bi. Darum sagt der Vers, Moi maman mayele eine weiße Frau bâtit sa maison. baut ihr Haus auf. Amen. Azotomanda. Die baut Pe ihr Haus auf. bosukaka wana. Und ihr sagt nur bis da. Esuki wana Aber ta. es endet nicht da. Babi ke mobali na ye Und sein Ehemann na musala auf der Arbeit, bandeko baza ko éveiller die Leute erheben den Mann à cause ya mwasi. aufgrund der Frau. Mwasi akotombola mobali. Die Frau kann den Mann erheben. Mobali akomi mutu. Und der Mann wird zu einem À cause ya mwasi Menschen wana. aufgrund der Yebika Frau. tomboli Weil mobali. die Frau erhebt ihn. Amen. Amen. C'est très Das ist important. sehr wichtig. Mama bosimbela ogo malamu. Und ihr Frau soll das festhalten. Mais frère dans le Seigneur, Liebe Geschwister, Samson, Samson, la Bible dit, die Bibel sagt, moi c'est Acheye Awa, Acheye Mupenda. die Frau hat ihm seine Schenkel, Acheye Awa na kuisi. schafft ihn auf ihre Schenkel zu bringen. Ah, yaya tika. Yaya tika usaka na mwasi Jetzt de. nicht mit der Frau Spaß. Yaya tika. Tika ne joue avec la Jetzt femme. nicht mit der Frau Quand Spaß. ça va rater. Alléluia. Amen. Ateki secret. Er hat das Geheimnis erzählt. Onde ngazabwe. Ja, weißt Bon, du, nyonso yi ba théâtre. alles war nicht echt. Force benza. Meine Kraft, Basuki. mir fehlt nicht meine Haare. Kati sugyo. Wenn man einmal die Haare C'est abschneidet, fini. das war's. Bazui ba kati. Dann hat man ihm die Haare Bakati abgeschnitten. suki. Le ba kati Und suki. als man ihn abgeschnitten hat, Eloko epesi nga pasi. was mich berührt ist, Babi na Samson. man sagt zu Samson, Le bakati suki. als man ihm die Haare geschnitten hat, Abi Samson. Samson, Ba Philistin ba mokanga. die Philister sind da. Abi. Er sagte, Na kusala ba na mesa na kusala ba. ich werde die schlagen, wie ich das schon gewohnt bin. Illusion. Das war eine Illusion. Do ye pona ye. Für ihn, Ata a kati relation na Nzambe. auch wenn er die Beziehung zu Gott unterbricht, Ata a bimi na nzela Nzambe. auch wenn er auf dem Weg Gottes Nzambe akolande kaka na nzela wa kosa. folgen. Ba illusion. Das ist Illusion. Fausse Das ist perception. eine falsche Wahrnehmung Ya Nzambe. über Gott. Le Samson bimi na nzela ya Nzambe. Als Samson rauskam aus dem Weg, Abimi na koyoka na bonga kondima bazali na Nzambe. rauskam aus der Abmachung, Dieu est resté. Gott ist geblieben. Dieu reste fidèle dans sa voie. Gott bleibt treu auf Amen. seinem Weg. Dieu reste fidèle dans Gott sa bleibt voie. seinem Wege treu. Ok, yo Wenn du moko. gehst, dann gehst du selbst. Lui, il est resté. Aber er bleibt. Alléluia. Amen. Lui, il est resté. Er wird bleiben. Nako, je m'en tirerai comme les autres fois. Ich werde das schön machen, wie ich Nako beta kwa kusama ngene na mesama. sagen, wie ich das gewohnt bin. Ah bon? Ja, La Bible die dit, Bibel sagt, lève Philistin ba. als die Philister kamen, Ah ça là quoi. er hat es versucht, Force aux asso. keine Kraft. Ah tiens Er hat so beaucoup. versucht, Force ya. keine Kraft. Bakangi Man hat ihn ye, festgenommen. batoboli Man émission. hat ihn die Augen Pour ça va ausgeschnitten. émission. Aufgrund von Illusionen. Beaucoup d'enfants de Dieu Viele Kinder Gottes sont dans des sind durch illusions. Illusionen. Nzamba Orlando na nzela zokende te. Gott wird nicht deine Wege folgen. Dieu va rester. Gott wird bleiben. Yo ne faut zonga. Du musst zurück. Amen. Amen. Il faut zonga na Du musst nzela. zurückkommen. Alléluia. Amen. Et je me rappelle, là qui n'a pas frère mo bautaka Lubumbashi. Ich hatte Brüder aus dem Une Bashi, équipe fort ya bana eine nzamba. starke Gruppe Kinder Gottes.
va décider qu'il y a Congo et Kinshasa. Und die haben entschieden, nach Kinshasa zu kommen. Va commencer à voyager à côté à l'Afrique partout. Und sie wollten anfangen, in Afrika zu Il y a un évangéliste qui est avec eux, ils ont raconté Und mission. da war ein Evangelist, der hat uns erzählt. Parce que on comprend dans aussi. Ganz später erst verstanden. Parce que là, avec Kinshasa, Als sie in Kinshasa ankamen, baké Gabon, sind sie nach Gabon ba pengwa ba nyonso presque. und fast alle sind vom Weg Gottes Ba abgekommen. musu ba kufi. Manche sind gestorben. Donc il habité, c'est parce que c'est 10%, peut-être qu'à 1% de Batika. Vielleicht 1% ist geblieben. Donc maintenant, on va quitter ma classe. On va tiki nzambe, comme on va vivre au kuna santé, au désordre. Ein Leben mit Durcheinander. Da waren wirklich Männer Gottes. On apprendra. Wir haben gehört. On va aux avions. An dem Tag, als sie den Flugzeug genommen haben. Baya Kinshasa. Nach Kinshasa zu On va dans la province. Das war in der Provinz. On va nzambe Und dort haben sie noch gelegen. Und da hat das Feuer gebrannt. On commence à Kinshasa. Als sie nach Kinshasa kamen, Baki na bamusko libela. um für immer wegzufahren, Ba moni lo, amona ki loboko moko nzambe zo piba tanga mbote. die haben eine Hand Gottes gesehen, dass sie gewunken hat. Ils ont très mal interprété. Und die haben das falsch interpretiert. Nzambe opesa mbote. Gott will dich nicht grüßen. Parce que Dieu est avec toi. Gott ist in dir. Mutu apesa mbote ga mubayat. Jemand, der fremd ist, der begrüßt. Alléluia. Mutu apesa mbote ga mubayat. Jemand, der begrüßt, ist ein Fremder. Aye pa ayo. Der kommt zu dir und Ndako peso. dann kann dich begrüßen. Mais mutu azana yo. Aber jemand, der in dir ist, Bozana ye no moko. wir sind eins. Alléluia. Vous êtes un. Wir sind eins. Amona nzaba le loboko mozo peso Und wir haben eine Hand mitgesehen. Ça veut dire que lui il est resté. Er ist geblieben. Hapikalaki. Er ist geblieben. Bokebino moko. Wir sind alleine mit dir. Amen. Amen. Parce que ça dit kata plan bosala kite. Denn er war nicht im Plan. Yango résultat na mingi ba kufi Und kaka. das Resultat, viele sind gestorben. Musu akoma liboma. Einer ist verrückt geworden. Mais il y a témoignage akoma Er war schon mal liboma. ein Zeug zu geben. Mais neba kaye très fort dans les Aber ich seigneurs. kannte ihn, er war ein starker Akoma Mann. liboma. Er ist verrückt Auto geworden. kufa kala kutu na Er ist musala. vor Kala auto kurzem kufa. gestorben. Musu akufa. Ein anderer ist schon gestorben. Musu batika nzambe. Manche haben Gott verlassen. Mais les nakutana bangole ba yaka auto na Aber ba. als sie auf den Faire Marsch ça. kamen, es hat Feuer gebrannt. Qu'est-ce qui s'est passé? Was ist passiert? Parce que le boko père ba monte. Diese Hand, die gewunken hat. C'est ngo ba kinga na tika no ba monte pour le boko. Ihr geht, ich bleibe. Est-ce que nzamba tika là? Gott bleibt nicht. Non. Alléluia. Amen. Atika là. Gott bleibt La nicht. Bible dit, je suis on est ouvrier avec Dieu. Wir sind Mitarbeiter Gottes. Tout ça, nous sommes en Wir Zambélo. tun die Arbeit Gottes zusammen. Amen. Amen. Mes frères et Seigneur, Liebe Geschwister. beaucoup sont dans les illusions. Viele sind in Illusionen. Bah, illusion. Illusionen. Donc, perception moko fausse en Zambé. Falsche Wahrnehmung über Gott. Kasura Nzambe, a s'adapter na Und wir denken, baposa na Gott wird Non. in unsere Wege kommen. Dieu ne s'adaptera pas na baposa. Gott wird das nicht tun. Yonde, il faut baposa Du Nzambe musst zali. den Willen Gottes kennen. Amen. Amen. Yango mona batu, o ake et comment ake na za na ngomba mikro na ke na ngomba. Es gibt Leute, die sagen, ich bin im Moment auf Berge. Une semaine na Eine ngomba. Woche verbringe ich da. Ngomba te mute changer final. Aber nicht dieser Berg wird dein Leben Non, ma verändern. voix ya Nzambe Die nde. Wege Gottes. Il faut dire que ma voix ya Du musst Nzambe. im Weg Gottes bleiben. So ça tire les voix du Seigneur. Auf dem Weg Gottes bist, Nde ko mona gloire ya Nzambe na final. wirst du die Herrlichkeit Gottes sehen. Eza ngomba te. Das ist nicht der Berg. Nous sommes dans ça 21 jours. Ich faste 21 Ça Tage. no 21 jours ne mo. Kannst du ruhig machen. Yango te mute Aber pour changer le nicht na das final. wird etwas in deinem Leben verändern. Amen. Amen. Ma voix ya Nzambe. Die Wege Gottes. Alobi ke yaza na ma voix na Er ye. hat seine Wege. La Bible est claire. Abinga na za na ma voix na ma. Meine Wege. Banzela na ngai ngo. Das sind meine Wege. Akalisi biso ngo. Er zeigt Abi voix o ya bino. eure Wege. Eza ya ngate. Sind nicht meine. O ya bino eza ya ngate. Eure sind Ya nicht ngai meine. yango. Donc il faut s'adapter de la voix na Du ye. musst in seine Wege kommen. Suivre la main du Seigneur. Wenn du die Herrlichkeit Gottes erleben willst. Alléluia. Mais toi, on a pas illusion et belé dans toute la Aber wir mission. haben viele Illusionen. C'est une Nzambe. vor Gott. Tu crois que si tu n'es pas dans les voies du Seigneur, Du denkst, wenn du nicht auf dem Weg Gottes bist ok, vous mettez 21 jours la chaîne, und du 21 Tage fastest ok, la bangomba, auf Berge, n'est nzamba bosala. dann wird Non, mais nzamba bosala, tu peux prier mingi aber te. Gott wird nicht, weil du viel betest. Nzamba bosala parce que tu es sur ses voies. Aber Gott wird nicht, weil du bist auf seinem Weg. C'est pourquoi la Bible dit, Warum sagt die Bibel, dans vous Bartimée, als Bartimäus Azala qui délivré. befreit wurde, Et là, Azala qui a su hat er gagner. getan, Babi aïe na sur le er chemin kam du auf den Seigneur. Weg des Herrn. Amen. Amen. Là, il y a ce ici, Jesus hat ihn geheilt, aïe na su grâce à Nzambe. er hat die Gnade Gottes bekommen La première des und choses, als erstes, il rejoint le Seigneur sur son chemin. er kam auf den Weg Gottes. Alléluia. Amen. A rejoindre Nzambe na chemin.
ist Gott gefolgt auf seine Quelque chose m'a touché. Etwas hat mich berührt, Là, nous avons médité. als ich das meditiert habe. Zaché. Zacchaeus. Amataki n'a mis pas mon anza. Yesu. Nanzete. Zacchaeus ist auf einen Baum geklettert. Mais il y avait un défi. Aber es gab ein Hindernis. Banzete a gebele. Es gab viele Bäume. Banzete a gamorota. Es gab ja nicht nur einen Baum. Babaraba les a Es gebele. gab viele Wege. Banzete na babaraba les gebele. Und die Bäume gibt es auch viele Il Straßen. fallait d'abord Er musste que Zaché identifie la voie que Christ devait passer. erstmal musste Zacchaeus nicht wissen, über welchen Weg Jesus Est-ce que tout le monde se comprend? Amen. Alléluia. Amen. Il fallait d'abord Erstmal musste Zaché Zacchaeus a identifié den Weg identifizieren, Zéla. Oh, Yesu wo Akosuo. Jesus überhaupt kommen wird. Parce que, admettons Angenommen, que Zaché, Zacchaeus akebeko mata, na nzete ya sycomore, auf dem Maulbeerbaum oh, ezalaki na balabala mosusu. auf einer anderen Straße, Yesu amotelema te. Jesus wäre nicht stehen geblieben. Alléluia. Amen. Donc, il fallait qu'un matin, Er musste steigen na nzete ya auf sycomore, dem Maulbeerbaum, oyo na nzela o Yesu auf azoleka. dem Weg, wo Jesus gelaufen ist. Alléluia. Amen. Zaché avait compris Zacchaeus Amen. hat que verstanden, likama nzambe, dass mit il Gott faut d'abord identifier la voie de Dieu. den Weg Gottes identifizieren. Les voies de Dieu ne sont Wege pas les voies. Gottes sind nicht unsere Wege. D'abord, on a identifié la voie de Nzambe yangoyo. Erkunden, wo sind die Wege Gottes? Après, na vandi sikoyo na koti na voie In wana. den Weg reinkommen. Là, Und da le Seigneur, wird der Herr, en passant, er wird durch akomona ngai. mich sehen. Parce que je suis Weil d'abord ich bin sur sa voie. auf seinem Weg. D'abord, Erstmal sa voie. sein Weg. Alléluia. Amen. Les illusions. Die Illusionen. Beaucoup d'enfants de Dieu. Viele Kinder Gottes Parce qu'on a pas illusion. haben Illusionen. Le cola serviteur, Wie diese Diener. je savais Ich wusste, wie que tu es du dur. bist hart. Tout le monde qui m'aide à reconnaître un Aber peu. der Herr erkennt diese Strenge. Par contre, à reconnaître mon souci, Er erkennt das andere. mon souci m'a demi. Das andere ja. Mais oyo, bien Ich moto. weiß nicht. Puisque nous on a dit. Wo hast du gesehen, dass ich streng bin? Pas monsieur amoni moto pour nous. Warum sehen das nicht die anderen? Beaucoup. Viele Parce qu'on a une fausse perception de ça. haben eine falsche Wahrnehmung über Gott. Azo kanisa ndenge ye azo kanisa. Stellen sich Gott nach ihm Gedanken. Ondenge ndaku na ye. Als wäre es dein Haus. Ndenge achaka ba biloko lelo tolongoli vitrine awa tochango siko na koye mosusu. So wie zu Hause ändert man ja manchmal. Die Vitrine möchte ich nicht mehr hier haben, sondern woanders. Lelo tolongoli fleur awa tochango na Heute mambo. stellen wir die Pflanze woanders. Non, nzambe aza Aber ndaku Gott na. ist nicht deine Wohnung. Alléluia. Amen. Dieu a ses voies. Gott hat seine Wege. Yo nanga. Wir Faut tout s'adapter. müssen da rein. To vanda nde na ba voie na. Auf seinem Weg. Ya biso. Unsere Wege Ya biso. Unsere Tokamala to bimisango. sollen wir rausnehmen. Bimisa yo. Du sollst deine Ya Wahrheit. yo eza ya yete. Deine sind nicht seine. Vanda nde na ba voie na. Aber sitz auf dem Weg Gottes. Et là, on verra la gloire de Dieu. Da werden wir die Hälfte. Beaucoup sont dans l'illusion. Viele finden sich eine Alors, Illusion. quand Nzambe nenge ya Die servir. stellen sich Gott vor, wie sie möchten. Dieu n'est pas comme Aber ça. Gott ist nicht C'est so. pourquoi Jacques a lobby. Warum sagt Jakobus? Vous demandez, Ihr bittet, mais vous ne recevez pas. Vous ne recevez pas aber ihr bekommt nichts, parce que vous demandez mal. weil ihr bittet falsch. Jacques nous donne bien. Jakobus sagt, C'est quel verset? welcher Vers? Jacques chapitre 4, verset 3. Jakobus 4, Vers 3. Bozo senga, Ihr bittet, mais bozo soite. aber ihr empfangt nicht. Abakisi. Und ihr fügt nichts. Parce que bozo senga Ihr mabe. bittet falsch. Bozo senga Ihr mabe. bittet falsch. Ba illusion. Illusion. Jacques chapitre 4, verset 3. Jakobus 4, Vers 3. Bozo senga, Ihr bittet, bozo soite. ihr bekommt nicht. Pour la nuit. Parce que bozo senga Ihr mabe. bittet falsch. Ba illusion les giming. Illusionen. Amen. Amen. Bozo kanisa nzambe ndenge yo ozo kanisela Ihr ye. stellt euch Gott vor, Non. wie ihr denkt. Nzambe ani ozo kanisa Aber te. Gott ist nicht so. Nzambe aza ndenge ye moko ase révéler azali. Gott ist so, wie er sich selbst Alobi ke naza sagt. boye. Er ist so. alobi tiake naza boye Wieso? asi ase révélé ndenge ye Er hat sich azali. schon offenbart. Donc yo kozwa ye ndenge ye amitalisi keza. Und du musst ihn so nehmen, wie er sich selbst Ndenge yo ozokanisa Nicht kanisa so, wana te. wie du selbst überlegst. Trop des Das sind illusions. zu viele Illusionen. Les illusions Illusionen dans la foi chrétienne. im christlichen Glauben. Ça empêche quelqu'un Das verhindert, à entrer dass jemand reingeht dans sa destinée. in seinem Schicksal. To considérer nzambe ndenge ye aza. Wir sollen Gott so betrachten, wie Biso nde wir. to s'adapter na ndenge ye alobi aza. Sollen so Gott ansehen, wie er ist. Oh nakosala mpe boye. Ich kann das machen. Nzambe bon anzama koto anzama ma comprendre Ich koto. kann das Eh nzambe machen. comprendre Aber te. Gott wird das nicht verstehen. Nzambe comprendre te. Nee, wird er nicht. Alléluia. Amen. La émission. Das ist Illusionen. Ça, on compte la vision à Samson. Das ist die Vision von Samson. Na kobeta bonne la message. Ich schlage die, wie ich
Dieu l'avait déjà laissé. Aber Gott hat das schon Il y a quelque chose. Il y a une illusion. Aber dachte, Attends, un texte secret. auch wenn ich das Geheimnis Na verrate, bimina neto soba na nzambe. aus der Abmachung raus, Nzambe olanda ngaka ni Gott na wird trotzdem so Non, sein. Dieu ne te suivra pas. Gott wird dich nicht folgen. Ba kambo basimba. Man wird dich fest. Ba tobolo misu. Man wird dir die Augen Ndete öffnen. Samson. Die Samson. Les illusions Die Illusionen dans la foi chrétienne. im christlichen Glauben. Si nous voulons être forts, Wenn wir stark sein wollen, restons sur les voies du Seigneur. dann müssen wir auf dem Weg Gottes bleiben. Azana ba voie na ye sa tamdi. Er hat schon seine Wege vorgestellt. Azana ba voie na ye. Er hat seine Wege. Sa tamdi. Er hat das schon ausgestreckt. Amen. Amen. Tout le monde le bon ça. Und wir werden die Hand Gottes On erleben. va prier le Seigneur. Wir werden beten. Tout est bien. Genau. Béni soit le nom, béni soit le nom, béni soit. Nadimi, Rabasimba yote, Nabinangaye, Abokunada Bongongaye, Nadimi, Shama Basimba yote, Nabinangaye.